Hallo liebe Kinder, ich begrüße euch ganz herzlich zu unserer Aktion der Martinsmarkt bei dir zu Hause. Und im Rahmen dieser Aktion zeige ich euch, wie man ein solches Lagerfeuer-Windlicht basteln kann. Und dafür braucht ihr folgende Dinge. Einerseits den Bastelflyer, andererseits ein leeres gewaschenes Glas, zum Beispiel ein Honigglas. Außerdem 3 verschiedene Farben von Transparentpapier. Am schönsten sieht es aus, wenn es rot, orange und gelb ist. Außerdem ein Stift, ein Teelicht, einen Kleber, der möglichst transparent trocknet und eine Schere. Und ich würde sagen, wir starten gleich mal mit dem Transparentpapier. Um zu sehen, welche Länge es haben muss, legt ihr es einmal um das Glas herum und schaut, dass es sich hier vorne ein Stück weit überlappt. Es macht auch gar nichts, wenn das Papier ein bisschen höher ist, als euer Glas ist, denn die Flammen können ohne Probleme auch ein Stück weit überstehen. In diesem speziellen Fall ist es so, dass das Papier schon die richtige Länge hat. Sollte es bei euch nicht der Fall sein, müsstet ihr es einfach auf die richtige Länge zuschneiden. Und so macht ihr das praktisch mit allen 3 verschiedenen Farben, dass die gleich lang sind. So ist es ja jetzt hier schon. Und jetzt kommt der zweite Teil. Dafür braucht ihr den Flyer. Den klappt ihr auf und auf der zweiten Seite sieht man schon die Flammen. Und diese sind sozusagen euer Hauspapier, das ihr da oben drauf legt. Und ich hoffe, man kann es einigermaßen gut sehen. Ich fange jetzt mal von hinten her an. Das gelbe Papier ist die kleinste Flamme. Also am besten nimmt man das hellste Papier, das ist dann die kleinste Flamme, und das dunkelste Papier mit der größten Flamme. Und ihr paust praktisch die Flammen von vorne bis hinten ab. Also einfach mal drauflegen und mit einem dicken Stift, welcher auch immer da am besten drauf malt, die Flammen nachzeichnen. Ihr müsst dann wieder vorne anlegen und das praktisch die ganze Länge des Transparentpapiers nachziehen. So macht ihr praktisch eins nach dem anderen. Und um es gleich zu zeigen mit dem Orangenpapier, kommt dann die zweitgrößte Flamme dran. Auch hier wird durchgepaust. Und natürlich auch wieder der ganzen Länge nach. Mit dem roten macht ihr das dann ganz genauso. Und ich habe dann natürlich schon mal was vorbereitet. Das sieht dann zum Schluss so aus. Ihr habt ein Transparentpapier mit vielen verschiedenen einzelnen Flammen. Bei dem Orangen ganz genauso und natürlich auch das Gelbe. Ich weiß nicht, ob man es jetzt hier gut sehen kann, aber die Flammen sind auf jeden Fall drauf. Als nächstes müssten die dann ausgeschnitten werden. Dafür braucht man dann die Schere und entlang dieser Flammen einfach so schön es geht natürlich entlang schneiden. Könnt ihr das natürlich jetzt auch in mühevollster Kleinstarbeit, so wie ihr das machen müsst, machen. Aber auch hier habe ich glücklicherweise schon was vorbereitet, sodass zum Schluss die Flammen folgendermaßen aussehen. Einmal die großen roten, dann die orangenen, mittelgroßen und zum Schluss dann auch die kleinen. Und jetzt muss das Ganze nur noch auf das Glas aufgebracht werden. Da fangen wir natürlich auch mit den roten an. So soll das zum Schluss dran gemacht werden. Dafür braucht man dann selbstverständlich den Kleber. Und am besten klebt ihr einmal unten entlang und einmal dort, wo die Flammen sich überlappen sollen. Ich klebe es einmal hin. Ich empfehle, eine Unterlage drunter zu packen, nicht, dass ihr den Tisch zu Hause voll Kleber macht, so wie ich jetzt meinen Tisch.
Weile festhalten, dass es schön trocknen kann. Und genau das Gleiche macht ihr dann mit dem orangenen Papier. Und ganz zum Schluss kommt noch das gelbe Papier dazu. Wenn ihr alles richtig gemacht habt, sieht es zum Schluss so aus. Die einzelnen Flammen sind außenrum. Und dann kommt natürlich noch das entsprechende Windlicht rein, angezündet und fertig ist das Lagerfeuer Windlicht. Ich wünsche euch viel Spaß beim Basteln und bis zum nächsten Mal.